Jelis Kotsch und Jimmy Blue Ochsenknechts Tochter ist endlich da. Nachdem die ehemalige Bachelor-Kandidatin und der wilde Kerlestar Anfang des Jahres verkünden, dass sie zum ersten Mal Nachwuchs erwarten, läuft leider nicht alles wie geplant. Der gebürtigen Hannoveranerin macht die Gesundheit zu schaffen. Und zwischen dem einstigen Paar scheint es ebenfalls zu kriseln. Im vergangenen September gibt der Schauspieler nach monatelangen Gerüchten dann endgültig die Trennung von seiner Ex bekannt. Seitdem meistert die Brünette die letzten Etappen ihrer Schwangerschaft alleine. Doch sie hat es nicht leicht, denn die ehemaligen Turteltauben liefern sich nach dem Liebesaus einen regelrechten Rosenkrieg im Netz. Umso schöner ist nun diese Nachricht. Ihr Nachwuchs erblickt endlich das Licht der Welt. Nachdem bereits am Wochenende Spekulationen aufkommen, bestätigen Jelis und Jimmy am Montag endlich die süße Neuigkeit im Netz. Auf Instagram wenden sich die Eltern an ihre Fans und verraten dabei sogar den ziemlich außergewöhnlichen Namen ihres Töchterchens. Snow Elani. Eine niemals endende Liebe und mein ganzer Stolz. Schreibt die Influencerin unter ein Foto, auf dem die Hand ihres Kindes zu sehen ist. Der 29-Jährige teilt die Neuigkeit ebenfalls mit seiner Community. Am 2. Oktober 2021 hat Snow Elani das Licht der Welt erblickt. Gesund und munter. Es ist wirklich das schönste Gefühl, unser kleines Mädchen in den Armen zu halten. In seinem Posting richtet der gebürtige Münchener auch ein paar Worte an die Neumama. Ich bin sehr stolz und habe großen Respekt, wie Jelis diese schwierige Schwangerschaft und die Geburt ohne Komplikationen gemeistert hat. Jimmy freut sich auf den neuen Abschnitt in seinem Leben und verspricht, immer für die Kleine da zu sein. Der Ochsenknecht-Clan meldet sich nach der Entbindung ebenfalls im Netz zu Wort. Herzlich willkommen auf dieser Welt. Gratulation an Mama und Papa. Ihr werdet großartige Eltern sein, notiert Jimmys Mama Natascha Ochsenknecht auf ihrem Account. Jelis Fans und Promi-Freunde freuen sich ebenfalls mit ihr. Unter dem Beitrag der 27-Jährigen tummeln sich zahlreiche Gratulanten in der Kommentarspalte. Glückwunsch, meine süße Maus, schwärmt die ehemalige Dschungelcamp-Teilnehmerin Kim Gloss. Glückwunsch, alles Glück dieser Erde für die kleine Prinzessin, schreibt das Love Island-Girl Aurelia Lamprecht. Auch Ex-Bachelorette-Boy Serkan Yavuz reagiert auf den Post. Herzlichen Glückwunsch! Übrigens, einer der schönsten Namen, die ich je gehört habe. Doch was halten eigentlich die Promi-Flash-Leser von dem außergewöhnlichen Babynamen? Die User sind einer Meinung. Sie teilen Serkans Begeisterung eher weniger. 77,1% geben an, dass ihnen der Name nicht wirklich zusagt. 22,9% hingegen finden Snow Elani super schön. Na, letztendlich muss der Babyname ja sowieso den frischgebackenen Eltern am besten gefallen. Es bleibt jedenfalls spannend, wie sich Jelis und Jimmy mit ihrer Patchwork-Familie schlagen und wie sie weiterhin miteinander klarkommen.